Jetzt sin mer widder da, gell? Ja, muss ruhig sei, weil die Mitbewohner was zum Meckern haben, ey. Musst einmal e bissel lauter, ich sag's dir, einmal e bissel lauter die Kappen. Ich hab mir jetzt mei Mei Hax is eingeschlafen. Jetzt hab ich mir, ja, das hast du halt einfach, weil du da so hoch liegst. Hä? Kruzifix. Jetzt hab ich mir die neue MP gekauft, gell? Schau, wie die is. Ja, ich bin immer noch beim alten Standardding. Aber weißt, was ich sagen kann? Was denn? Wenn wir die Runde fertig haben, dann probieren wir mal den Alien-Modus aus, ha? Jo, das können wir machen. Können wir das, machen wir das? Jetzt sind Aliens freundlicher. SATCOM-Verbindung aktiv. Jetzt sind's freundliche Aliens. Naja. Immerhin. Wir liegen in Führung. 100. Natürlich bin ich tot. Da schnippert einer, ha? Wo sind wir? So, jetzt müssen wir noch mal schauen. Und natürlich bin ich wieder da. Ha, ich bin der Spielverderber. Das schaut ja alles nicht. Trinity-Rakete im Anflug. Ja, Trinity. Charlie wird gesichert. Wir verlieren Bravo. Passt. Feindliches SATCOM gesichtet. Charlie gesichert. Hol die ab, hol die ab! Der Feind hat B. Ich hab's bald! Ich hab's bald! Ich hab's! Ich hab's! Sauber gemacht, Flo, sauber gemacht! Auf zu B! Oh, jetzt haben wir einen Stripclub. Oh, da muss ich hin. Noch ein Stripclub. Ein Strip. Das ist ein Strip. Wir verlieren Alpha. Wo ist das? Wir verlieren Alpha. Was war jetzt das, Mann? Natürlich irgendwas Sniper. So eine Kacke, ey. Wir verlieren C. Ich hab B. SATCOM bereit. Wir haben C verloren. Auf zu C. Auf zu C, sagt er. Charlie wird gesichert. Hudel, Hudel, Hudel. Hudel, Hudel. Ah, Feind, Feind, was ist da los? Was ist da los? Feind, Feind, Feind. Ein feindlicher Feind. Lauf! Ein feindlicher Feind. C verloren. Und B der Mano verlieren. Feindliches SATCOM gesichtet. Ja, B haben wir. Das ist aber drin für uns. Bravo gesichert. Müssen wir zu Charlie. Charlie wird gesichert. Aber was ist jetzt? Verbündetes SATCOM aktiv. Verbündetes SATCOM aktiv. Ausgeschlossen. Wir verlieren B. Munitionskiste bereit. Oh. Wir haben B verloren. Jetzt haben wir schon wieder B verloren. Der Feind hat B. SATCOM-Verbindung aktiv. Bester Freund, Drache. Bravo wird gesichert. Ich glaub, ich hab dich recht. Der Feind hat Charlie. Ja. Wo ist dein bester Freund? Hä? Wo ist dein bester Freund, Drache? Wenn ein anderer Hund gekillt wird und du den Typen dafür killst. Ach so. Das ist beste Freund, Drache. Weil, weißt schon, Hund, bester Freund, Mensch und so ein Scheiß. Ja. Ich meine, das ist ein Corgi Dog, kann ich ja verstehen. Corgi Dog. Ja, Corgi Dog ist süß. Ja, können wir. Wir verlieren Bravo. Ich bin wieder hier. Munitionskiste bereit. Ich hab Munitionskisten. Wo ist? Ich hab auch einen. Das gibt's ja erst. Nein, das hat mich wieder abgeschossen, bevor ich's aufgemacht hab. SATCOM aktiv. Charlie wird gesichert. Ah! Schau zu Alpha. Hat er mich auch abgeschossen, bevor du das aufnehmen kannst. Ja, ich glaub, ich war bei C. Nein, da ist einer. Was ist das? Der Feind hat A. Das ist der Sniper, oder? Wir haben Bravo verloren. Was ist das denn? Das stimmt, mal Sturm war, glaub ich. Was? Ich hab ein Gatling. Dominieren, Flo, wir müssen uns was zurückholen. Ich Gatling jetzt sauber. Nein, ich hab's wieder verloren. Charlie gesichert. Feindliches SATCOM gesichtet. Na, die campen nur an ihre Campingplätze. Freilich, ich camp den ganzen Tag. Ich bin in B wird gesichert. Ist er da? Bravo gesichert. Sie haben die Munitionskiste zerstört. Nein, nicht die Munitionskiste! Ich geh mal eigentlich am Sack vorbei. Alter, Munition ist wichtig. Sofern man lang lebt, um alle zu verbrauchen. Wir verlieren B. Was ja selten der Fall ist. Ja, schau, wir sind jetzt mal Zapfen. Feindliche SATCOM gesichtet. Alter. Mei, schnell! Wir verlieren Bravo. So wieder. Zefix, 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 zefix. Wir sind eine bayerische Rock'n'Roll-Band. Ja, hi, ja, ha, ja, hoppen da. Und so. Was ist denn gut? Wir verlieren B. Ah! Ah! Da dreh ich vorbei, weißt du, da hier B und schon einer drin. Ah, jetzt sind sie drei da. Fixe. Geh hinauf. Verbündete Trinity-Rakete im Anflug. Feindlicher Hurricane im Anflug. Ich geh jetzt in B rein. Einer da, einer da! Ist gesichert. Feindliche SATCOM gesichtet. Du, gib mir! Oben, oben! Gesichert. Ah, zefix, das war knapp. Das war jetzt auch knapp. Achtung, feindliche Vorräte. Jetzt verlieren wir Charlie auch noch. Zefix. Der Charlie! Charlie. Der Feind hat C. Passt. Wir verlieren Bravo. Jetzt hab's B auch noch. Jetzt wird's verlieren. Wir haben B verloren. Ja, ich bin schon wieder an C. Bin dabei, bin dabei. Ah, bin in B. Der Feind hat B. Bin ja nicht so, bin ja nicht so. Charlie gesichert. Ist er gestorben oder ist er am Eiffel gesunken? Hä? Ist er gestorben oder ist er am Eiffel gesunken? Ich setz jetzt ein Oracle ein, was immer das ist. Das ist ein Orakel. Ich glaub, jetzt sehen wir die Gegner zwingend durch. Jetzt hätt ich fast B gehabt. Der Feind hat Bravo. SATCOM-Verbindung aktiv. B wird gesichert. Jetzt ist da oben ein verdammter Hubschrauber. B gesichert. Super Sache, super Sache. Wo ist die? Wo hast du den denn eingenommen grad? Ja. Na dann, nee, super Sache. Ja, freilich hab ich den eingenommen. Ach so, dann ist das eine super Sache. Wo ist sie jetzt? Ah, super Sache. Wir verlieren Bravo. Fix hab ich wenig Abschüsse. Ha. Schöner Scheiß. Warum hab ich lauter Assis? Verbündete Oracle ist tot. SATCOM bereit. Blödige Hähnermehl. A wird gesichert. Wo ist einer? Ja. Oracle erschöpft. Verbündete SATCOM aktiv. Geil gemacht, Flo, geil gemacht. Ich brauch Munitionskisten, das passt genau. A gesichert. Der Feind hat B. Der Feind hat B. Oh, was ist das? Das schaut ja schick aus. Hey, da sind Munitionskisten. Wir verlieren C. Ich bin schlecht. Wir haben C verloren. Ja, taugt mir nicht so. Wir verlieren Alpha. Wo ist jetzt? Der Feind hat Charlie. Oh, hier B, hier B. Du hast auch Oracle, setz ein, schnell! Unterwegs. Verbündete Oracle über uns. Hab's eingesetzt. SATCOM-Verbindung aktiv. Jetzt sollte man hier mal wieder Gegner durch die Wand durchsehen. Wir verlieren Bravo. Wir haben Bravo verloren. Wieso? Nein, da ist einer oben. Wir gewinnen diesen Kampf. Wir sind C wird gesichert. Bravo. Hol dir Bravo, ich komm auch hin. Ja. Verbindung aktiv. Bravo wird gesichert. Hinter dir! Scheißdreck, Scheißdreck! Wir haben noch gesehen. Charlie. Was, Bravo? Na! Bis dahin. Ah, mir hat schon wieder einer erwischt, ey. Von irgendwo kommt da mit der Sniper da und sieht mich natürlich irgendwie. Ah, sag's nicht. Oh, meine Haxen. Geh weg, du Saugrippe. Munitionskiste ist erschöpft. Wir haben für den Abschuss. C wird gesichert. Sag's nicht. Ich bin im Weg. Oracle offline. Ha! Verbündeter Gryphon unterwegs. Feindlicher Oracle. Ah! Zerpüppel, ey! Oh. Mei, irgendwo hockt einer mit der Sniper rum, der erschießt mich die ganze Zeit. Das ist ein lästiger Hund, ne? Die ganze Zeit, sag ich dir. Eine harte Sau. Da hockt er. Feindliche SATCOM gesichtet. Ein Abschuss und liegen. Oh. Du Wichser, jetzt hab ich dich, ha! Ah, Greisliger. Wer? Der Hund, der Greislige. Ich? Na, der. Der anner. Wir verlieren A. Wir haben A verloren. Mei, jetzt hockt der da oben in seim Wichser drin. Das kann ja net wahr sein. Fix, das gibt's doch net. Das kann echt net wahr sein, ey. Ich setz einmal a Satcom ein. Flo setzt seine ein. Zwei Satcoms sind besser als eine. Verbindung aktiv. Oh, ja, aber nicht. Passt. Verbündete Satcom aktiv. Nein, der liegt da drinnen. Verbindung aktiv. Im B. Der liegt im B. A wird gesichert. Ich sicher A! Sicherst du? Ey, geht's halt her, Burschen, Hilfe kann ich schon brauchen. Ich hab grad B gesichert. Geht er wieder, kommt er wieder zurück. Ich wollt grad B sichern mit dem Raum. Ah, 10, 5, ey. Ah, drinnen. Wir brauchen nur noch 2 Punkte. B wird gesichert. Nimm's ein, nimm's ein, nimm's ein, nimm's ein, nimm's ein, nimm's ein, nimm's ein. Komm, komm, komm. Ich bin erschossen worden. Du hast uns den Sieg gebracht. Du hast uns den Sieg gebracht. Wunderbar, Ghost. Das war gut. Oh, 2000 Punkte. Kruzifix, das ist a gute Runde. 200. Was? Ja, da spielt man doch 2000. Mal schaut. Aha. Nein, dann halt nicht. Ah, schau, so 41 Abschüsse. Wahnsinn. Das warst aber nicht du. Da ist schon ein Level 54. Ja, die sind nicht die. Ja. Ah, das geht ja nicht. So, Burschen, wisst ihr, was wir jetzt machen? Jetzt haben wir eh schon wieder 11 Minuten aufgenommen. Machen wir drei Teile draus, würd ich sagen, gell? Ja. Und dann probieren wir jetzt dann den Alien-Modus aus, oder? Ja. Ah,